Maris, Maris, bis du sitzt, sing ich noch eins, ne? Ich singe jetzt eins. Ja, ich singe eins. Na, jetzt müsst ihr spielen, ihr Hörnis. Lasst euch unterhalten, lächle mich doch an, denn ich möcht mit allen Dingen euch gefallen, die ich euch bieten kann. Ein bisschen heißer, ein bisschen hoxer, ein bisschen dies und das. Ja, lasst euch und alten, dann haben wir viel Spaß, jawohl. Dann haben wir viel Spaß. Ich tanze doch eins, ne? Ich tanze doch eins. One, two, three, four. Jawohl! Jawohl, dann haben wir viel Spaß. 15 Jahre später. Ein Kinderstar versucht sein erstes Comeback auf einer großen Bühne. Die Kritiker warten gespannt auf seinen Auftritt. Hier ist sie, persönlich, total von der Rolle, oh, pardon, in ihrer ersten großen Rolle. Lili! Hallo, ich heiße Lili, und du? Lass dich unterhalten, lächle mich doch an. Sing lauter! Haut mich bei der Panne, nicht gleich in die Pfanne, lass mich erst mal ran. Auf dir, auf dir, auf dir, auf dir. Nicht gleich zerreißen, nicht gleich zerschmeißen, nicht gleich zerschärfen im Mars. Nein, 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 lass dich unterhalten, dann haben wir viel Spaß. Jawohl! Ach, genau, hau! Haben wir. Auf, auf! Zehn Jahre später. Der Stern am Showhimmel. Ein Wirbelwind an Charme und Temperament. Unser internationaler Star kommt direkt vom Broadway zurück in die Heimat. Und wir haben sie ja so lang vermisst. Hier ist sie. Persönlich. Die Frau, vor der sich Leiser Minnelli fürchtet. Lili! Ich heiße Lili. Broadway, Broadway, Amerika. Es war nicht leicht, ich hab's erreicht, jetzt bin ich endlich da. Jubel, trubel, immer Platz. Ich brauche nichts als Rampenlicht, dann fühle ich mich schon so aus. Boys! Boys! Schöne, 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 Schöne. Schöne, Schöne, Schöne. Komm, lasst euch unterhalten. Dann habt ihr viel Spaß, wie ihr wollt. Dann habt ihr viel, viel Spaß. Zehn Jahre später, vom Broadway zum Tingle Tangle, vom Superstar zur Whisky Bar. Hier ist sie, persönlich. Wer spendiert den nächsten Whisky? Für Lilli. Hallo. Ich heiße Lilli. Und du? Lass dich unterhalten, wenn's dich unterhält. Bin ich auch schon älter und die Welt schon kälter. Ich weiß, was dir gefällt. Ein bisschen heißer, ein bisschen hopser und immer noch ein Glas. Lass dich unterhalten, denn haben wir vielleicht viel Spaß. Denn haben wir... Ach, er liebt mich doch. 30 Jahre später. Aus unserer Reihe, wer waren Sie und was ist aus Ihnen geworden? In dieser Folge, Lilli. Wir trafen Sie im Künstleraltersheim. Hier ist sie. Persönlich. Wer kann sich noch erinnern? Lilli. Ich kann mich sehr gut erinnern, als ob es gestern gewesen wäre. Ich war damals ein Kinderstar. Und alle Leute haben mich so geliebt. So geliebt. Wenn ich auf die Bühne kam und sagte... Hallo, ich heiße Lillie. Und du? Lass dich unterhalten. Lächle mich doch an. Denn ich möchte mit allen Dingen euch gefallen, die ich euch bieten kann. Ein bisschen heißer. Ein bisschen hopser. Ein bisschen mies. Und das... Denn ich hoffe, ich bin dran. Und ich hoffe, ich war immerinar su. Dann wieder auf er mir. Ich hoffe, es geht einfach mal an. Bis zum nächsten Mal. Denn ich hoffe, es geht bald wieder. Dann wieder auf erlang. Das简rente. Dann wieder berühmt. Tschüss. Tschüss. Tschüss.